Quería compartir con ustedes un texto para empezar que está en 2 de Timoteo 3. Zuerst einmal möchte ich einen Text mit euch teilen, der ist in 2. Timotheus Kapitel 3. Desde el versículo 1 y hago lectura. Es bueno que sepas que en los últimos días habrá tiempos muy difíciles, pues la gente solo tendrá amor por sí misma y por su dinero. Serán fanfarrones, orgullosos, se burlarán de Dios, serán desobedientes a sus padres y malagradecidos, no considerarán nada sagrado, no amarán ni perdonarán, calumniarán a otros, no tendrán control propio, serán crueles y odiarán lo que es bueno, traicionarán a sus amigos, serán imprudentes y se llenarán de soberbia, amarán el placer en lugar de amar a Dios. In 2. Timotheus 3 von 1 bis 4 heißt es, das eine sollst du noch wissen, in den letzten Tagen werden schlimme Zeiten auf uns zukommen. Die Menschen werden nur sich selbst und ihr Geld lieben. Sie werden überheblich und anmaßend sein, Gott verlästern und sich weigern, auf ihre Eltern zu hören. Dank und Ehrfurcht kennen sie nicht. Sie lassen andere im Stich, sind unversöhnlich und verleumden ihre Mitmenschen. Ihr Leben ist ohne Hemmungen, brutal und rücksichtslos. Sie hassen alles Gute. Verräter sind sie, die sich nicht beherrschen können und nur sich selbst für wichtig halten. Nichts als ihr Vergnügen haben sie im Kopf und Gott ist ihnen völlig gleichgültig. Qué palabras de aliento, ¿verdad? Das ist ein ermutigendes Wort, was? No podemos decir que Dios nos mintió. Él nos dijo desde un principio que las cosas no serían fáciles. Gott hat uns nie vorgelogen. Er hat gesagt, die Dinge werden in eurem Leben nicht einfach sein. Y lastimosamente podemos ver dibujada a nuestra generación como una generación egoísta, ¿verdad? Und wir können, wenn wir in unsere Generation reinsehen, dann können wir erkennen, dass wir wirklich eine sehr egoistische Generation sind. Amadores de nuestras vidas y de lo que nosotros queremos solamente. Wir lieben unser Leben und wir lieben das, was wir haben wollen. Orgullo, marcado orgullo, ¿verdad? Wir haben sehr starken Stolz ausgeprägt. Nos cuesta amar, nos cuesta perdonar. Es fällt uns schwer zu lieben und zu vergeben. Entonces tenemos un poco un panorama de lo que es la sociedad de los últimos días. Und das ist so ein bisschen ein Bild von der Gesellschaft der letzten Zeit. Miremos un poco la sociedad de la iglesia primitiva. So, wir wollen uns für einen Augenblick die Gesellschaft der ersten Gemeinde betrachten. Creo que siempre es importante mirar un poco los modelos de Dios para ver cuáles son las sendas antiguas donde Dios quiere que caminemos. Und wir tun gut daran, wenn wir uns die früheren Wege der Vorzeit ansehen, dass wir zurückschauen, wie hat Gott das in der Vergangenheit, welche Beispiele hat er uns gegeben. Y dice en Hechos 2, 43 al 47, todos estaban asombrados por los muchos prodigios y señales que realizaban los apóstoles. Todos los creyentes estaban juntos y tenían todo en común. Vendían sus propiedades y posesiones, compartían sus bienes entre sí según la necesidad de cada uno. No dejaban de reunirse en el templo ni un solo día. De casa en casa partían el pan y compartían la comida con alegría y generosidad, alabando a Dios y disfrutando de la estimación general del pueblo. Y cada día el Señor añadía al grupo los que iban siendo salvos. Es steht in Apostelgeschichte 2 von 43 bis 47, eine tiefe Ehrfurcht vor Gott erfüllte alle Menschen in Jerusalem und er wirkte durch die Apostel viele Zeichen und Wunder. Die Gläubigen lebten wie in einer großen Familie. Was sie besaßen, gehörte ihnen gemeinsam. Wenn es an irgendetwas fehlte, war jeder gern bereit, ein Grundstück oder anderen Besitz zu verkaufen und mit dem Geld den Notleidenden in der Gemeinde zu helfen. Tag für Tag kamen die Gläubigen einmütig im Tempel zusammen und feierten in den Häusern das Abendmahl. In großer Freude und mit aufrichtigem Herzen trafen sie sich zu den gemeinsamen Mahlzeiten. Sie lobten Gott und waren im ganzen Volk geachtet und anerkannt. Die Gemeinde wuchs mit jedem Tag, weil der Herr viele Menschen rettete. La iglesia primitiva era una iglesia que se interesaba por el prójimo. So, die erste Gemeinde war eine Gemeinde, die Interesse am Nächsten hatte. Una iglesia fuerte en su interés por el hermano o la hermana. So, es war eine Gemeinde, die war sehr stark im Interesse vom Bruder, von der Schwester, wie seinem  Yo creo que ninguna persona pasaba necesidad porque
estaban tan unidos que conocían las necesidades uno de otros. Also die waren so vereint, so miteinander zusammen, dass niemand Not hatte. Sie waren sehr verbunden. Pero no quedaba solo en un conocimiento de la necesidad del otro, sino en buscar la forma de suplir esa necesidad. Und sie blieben nicht einfach nur daran, dass sie guckten, ja, was fehlt dem anderen, sondern sie taten auch etwas, um diese Not zu bedecken. Dice que eran capaces de renunciar a sus propios bienes para ayudar a los que estaban necesitando entre ellos. Sie waren sogar bereit, eigenes Gut aufzugeben, um die Not des anderen abzuhelfen. Disfrutaban tanto de la comunión unos con otros que no estaban lejos ni un solo día. Und sie genossen so sehr die Gemeinschaft miteinander, dass sie jeden Tag sich versammelten. Y creo que eso hizo una revolución en su sociedad. Und ich glaube, genau das hat eine Revolution in ihrer Gesellschaft damals bewirkt. Porque yo me imagino la gente de afuera mirando qué pasa con estos que se ayudan y que están juntos siempre. Ich stelle mir so vor, dass die anderen, die angeguckt haben, die Leute, die nicht in der Gemeinde waren, haben gesagt, Mensch, die helfen sich gegenseitig, die kommen immer zusammen. Estaban por vender su hija y ahora salvaron a la hija gracias a que alguien suplió su deuda. Und es war ja damals so, dass wenn jemand stark verschuldet war, dann verkaufte er sogar seine Kinder, um diese Schuld zu bezahlen. Und hier sprangen die Leute gegenseitig füreinander ein, dass wenn jemand in so eine Situation reinkam, dann verkaufte der andere lieber etwas und gab ihm das Geld, damit er seine Kinder nicht verkaufen brauchte. Porque recordemos que las deudas eran pagadas muy fuertemente en la antigüedad, ¿verdad? Und damals wurden Schulden richtig einkassiert. Entonces vemos una sociedad que quedó impactada por tanto amor. Und wir sehen, dass eine Gesellschaft einen starken Einfluss hatte durch diese starke Liebe, die sich hier zeigte. Y yo creo que esos son los lazos de amor que a veces nos acercan al Señor. Queremos ver qué es lo que pasa ahí. Und das sind diese Bindungen, die wir zum Herrn haben, die Bindungen seiner Liebe. Und das bringt uns an den Punkt, dass wir sehen wollen, was geschieht da. Y nos vamos acercando y la palabra de Dios va trayendo luz a nuestras vidas. Und wir kommen näher zum Herrn und das Wort Gottes bringt Licht in unser Leben hinein. Y en sus tiempos le añadía más y más personas. Und durch die Zeit kommen dann mehr und mehr Menschen dazu. Acá no habla de un sistema de evangelismo explosivo. So, hier ist nicht davon die Rede, dass man ein explosives Gemeindewachstum oder ein System für ein explosives Gemeindewachstum entdeckt hatte. No los critico, simplemente digo que no estamos hablando de un evangelismo masivo. Ja, ich kritisiere diese Systeme gar nicht. Ich sage nur, dies ist nicht ein evangelistisches System gewesen, das sie eingeführt haben. Estamos hablando de amor al prójimo. Wir reden hier ganz einfach nur von der Liebe zum Nächsten. Una estrategia para ganar a otros para Cristo. Eine ganz praktische Strategie, um andere für Christus zu erreichen. Y es tan interesante ver cómo eso era en el Nuevo Testamento. Und wir sehen, es ist sehr interessant, das zu sehen, dass das im Neuen Testament funktionierte. En el Antiguo Testamento vemos sombras de lo que sería en el Nuevo. Podrían ser especie de parábolas que podemos usar para usar principios también del Nuevo Testamento. Aber im Alten Testament finden wir Geschichten, die sind wie ein Schatten auf diese Geschichten, die wir im Neuen Testament lesen. Das sind sozusagen Vorerzählungen, die passen im selben Geist rein, wie das, was wir im Neuen Testament lesen. Y acá hay un libro en el Antiguo Testamento que dedica todo el libro a una persona que es Ruth. Und es gibt ein Buch im Alten Testament, das gesamte Buch ist einer einzigen Person gewidmet und das heißt Ruth. Ruth, una mujer moabita. Ruth war eine moabitische Frau. Y en el libro de Deuteronomio habla sobre que nunca una moabita ni una amonita iba a entrar en la congregación del Señor. Und da steht doch im 5. Buch Mose, dass niemals eine moabitische Frau je in die Gegenwart des Herrn treten sollte, in die Versammlung des Herrn. Ni hasta la 10ª Und generación. nicht mal bis zur 10. Generation. Pero tenemos que aprender a ver el espíritu que hay en la palabra. Aber wir müssen lernen zu verstehen, was für ein Geist im Wort Gottes drin ist. En el libro de Nehemías y Esdra hablan cómo los varones se desviaban detrás de mujeres amonitas y moabitas. Zum Beispiel im Buch von Nehemias und Esra sehen wir, wie die israelitischen Männer sich mit moabitischen Frauen verbunden hatten. Igual que el corazón de Salomón, se fue detrás de mujeres. Und genauso wie das Herz Salomos, ihr Herz war den Frauen hinterhergelaufen. Y Nehemías habla fuertemente de que no se casen los varones israelitas con mujeres extranjeras. Und Nehemias hatte das sehr deutlich gesagt und zum Ausdruck gebracht,
dass die israelitischen Männer sich nicht mit ausländischen Frauen verbinden sollten. Entonces la figura de una mujer moabita era, Also war die Figur, die Person einer moabitischen Frau, no era muy bien vista. die war einfach nicht gut angesehen. Entonces podemos ver esto, pero si vemos el espíritu, era porque el Señor no quería que el corazón de los varones o de los israelitas se fuera detrás de dioses ajenos. So, das Herz Gottes in diesen Geschichten ist nicht unbedingt das Thema mit den Ausländern, sondern was Gott wollte, ist, dass die israelitischen Männer nicht fremden Göttern nachfolgen sollten. Entonces podemos ver un poquitito la figura de Ruth. Ruth era una mujer moabita, So, wir schauen uns hier Ruth an. Sie war eine Moabitin casada con uno de los hijos de Noemí. und sie war verheiratet gewesen mit einem der Söhne von Noemi. Y acá Noemí era una mujer israelita Und Naomi war eine Israelitin. con su esposo Elimelech. Und ihr Mann war ja Elimelech. Elimelech. Y Malón y Kelión sus hijos. Und Malon und Krypton der andere. Jetzt fällt mir nicht der Name an. Aber jedenfalls hatten sie 2 Söhne. Bueno, entonces tenía nombres complicados, pero hijos y tenía esposo. Und sie hatte einen Mann, ja. Vino hambre a toda la región Dann kam ein Hunger in die ganze Gegend rein. y ellos terminaron saliendo del pueblo de Israel hacia un pueblo desconocido, hacia otro pueblo, hacia Moab. Und wegen der Hungersnot war Naomi aus Israel rausgezogen in ein fremdes Land. Por hambre, por falta de pan. Ja, sie hatten einfach Hunger. Es war eine Hungersnot. Y acá entre paréntesis, ninguna necesidad ni ninguna decisión fuera de la voluntad de Dios nos tiene que sacar de la casa del Señor. Und wir können hier sehen, dass keine äußeren Umstände uns je aus der Gegenwart Gottes herausziehen sollen oder dürfen. Ni del reino de Dios, ni de nuestra fe en Cristo. Auch nicht aus dem Reich Gottes, auch nicht aus dem Glauben, den wir an Christus haben. Y ellos sí se movieron por necesidad. Ja, und Naomi und ihre Familie, die hatten sich wirklich aus einer Not heraus, waren die umgezogen. Y no es para juzgarles, porque si uno ve, por ejemplo, el pueblo de Venezuela está pasando realmente hambre. Und wir verurteilen diese Familie auch gar nicht. Aber schaut zum Beispiel das Land Venezuela. Diese Leute gehen gerade durch eine große Hungersnot. Y sus hijos prácticamente están con grados de desnutrición muy altos, junto con las madres que tienen malnutrición. Und die Kinder und auch die Mütter, die sind tatsächlich stark unterernährt. ¿Y quién sería capaz de señalar a una mamá que sale de un país porque su hijo pasa hambre? Und wer kann schon eine Mutter beschuldigen, wenn sie sich dann entscheidet, ich gehe mit meinem Kind aus diesem Land, ich ziehe aus diesem Land heraus? Pero en el caso de Noemí, quizás a veces tenemos que pasar por tiempos de desiertos ahí donde estamos. Aber so wie auch Naomi müssen wir manchmal durch Wüstenzeiten gehen, Wüstenzeiten, in denen wir uns vielleicht befinden. Y en la historia de ellos van a Moab y ahí muere Elimelech y mueren los 2 hijos. Und dort in dieser Geschichte lesen wir also, wo sie in Moab leben, dann stirbt ihr Naomis Mann und auch ihre Söhne. Queda viuda Noemí y queda viuda Ruth también. So, Ruth wurde zur Witwe und auch ihre Schwiegertochter, Naomi wurde zur Witwe und auch ihre Schwiegertochter Ruth. Y una tercera que se llamaba Orfa. Und dann gab es noch eine dritte, das heißt eine zweite Schwiegertochter, die hieß Orpha. El tema es que ella queda como viuda. Das heißt, sie bleibt als Witwe übrig. Y la palabra que se usa para viuda significa doliente. Und das Wort, das in der Bibel für Witwe gebraucht wird, das bedeutet die Leidende. Algunas mujeres viudas terminaban en la indigencia. So, viele Witwen in der damaligen Zeit, die wurden einfach sich selbst überlassen. Enfrentaban muchas dificultades para su sostenimiento. Sie gingen durch sehr viele Schwierigkeiten, um sich selber am Leben zu erhalten. Pero la palabra de Dios, el espíritu de la ley, siempre iba cuidando que haya un equilibrio social. Aber der Geist Gottes war immer dabei, darauf aufzupassen oder dafür aufzukommen, dass es ein Gleichgewicht im Sozialen gab. Y la ley mosaica decía que esa viuda podía casarse con el hermano o el pariente más cercano a esa viuda. Das mosaische Gesetz sagte, dass sich zum Beispiel der Bruder
vom verstorbenen Ehemann, also mit dieser Witwe heiraten konnte. para que ella no quedara expuesta a abusos ni tampoco a aprovechamientos de las Und personas. es ging da ganz einfach darum, um diese Witwe zu schützen, damit sie nicht ausgenutzt werden konnte. Y para que el nombre de aquel que era difunto pueda preservarse. Und damit der Name dessen, der gestorben war, damit der Familienname bestehen blieb. Pero acá cuando vemos la palabra de Dios, cuando la ley está escrita solo en los libros, pero no en el corazón, termina sin tener efecto. Aber wir sehen, dass wenn das Gesetz Gottes nur in einem Buch bleiben steht und nicht in unser Herz kommt, dann hat das keinen Effekt. Dicen que la ley paraguaya es una de las mejores leyes de toda América, leyes de América. Man sagt zum Beispiel, dass das paraguayische Gesetz eines der besten ist, das wir in Südamerika haben. Que sirvió de modelo a otros sistemas de leyes de otros países. Das paraguayische Gesetz ist ein Beispiel, eine Vorlage gewesen von Nachbarländern, anderen Ländern in Südamerika, die ihr Gesetzbuch schrieben. Pero ¿dónde podemos ver su punto débil? Aber wo sehen wir die Schwachstelle im paraguayischen Gesetz? En la aplicación. In der Anwendung sehen wir die Schwachstelle. Buenas leyes, Es gibt sehr gute Gesetze poca aplicación, und es wird sehr wenig davon angewandt. impunidad. Und mit den Leuten, die übertreten, wird nichts getan. Y eso es un ejemplo para ver lo que pasaba en los tiempos de Jesús. Jesús le llama la atención a los fariseos Und das sehen wir auch in den Zeiten Jesus. Jesus kreiert das an. Er sagt zum Beispiel, er sagt zu den Pharisäern, y les dice, ustedes devoran las casas de las viudas. er sagt, ihr fresst die Häuser der Witwen alle auf. Estamos hablando de líderes religiosos Wir sprechen also von religiösen Leitern. que abusaban de mujeres indefensas. Die haben schwache, also Frauen, die sich nicht verteidigen konnten, die haben die missbraucht. Acá podemos ver por qué Jesús estaba enojado ahora. Und da können wir sehen, warum Jesus zornig über diese Leute war. También podemos ver que esto se aplicaba a mujeres que estuvieron casadas pero no lo estaban más. Und wir sehen auch hier, das betrifft auch Frauen, die einmal verheiratet waren, aber jetzt sind sie nicht mehr. Entonces vemos que Ruth y Noemí estaban en una forma muy desfavorable. Und wir sehen, dass Ruth und Noemi hier eine sehr ungünstige Stellung einnahmen. Y acá, entre paréntesis otra vez, una observación, tenemos que saber que alejarnos de Dios puede ser una debacle personal. Und wir müssen hier auch in Klammern dazu fügen, dass wenn wir uns von Gott entfernen, das kann uns sehr schwer und schädigend treffen. Decía un pastor, yo no digo que la salvación se gana o se pierde, decía él. Es gab einen Pastor, der sagte immer, ich möchte nicht sagen, dass man sich die Errettung verdient oder verliert oder bekommt. El pastor Emilio Agüero, y decía él, si te vas del Señor, yo sé que vas a volver. Er sagte immer, wenn du dich vom Herrn entfernst, weiß ich, du wirst zurückkommen. Pero las condiciones en que vas a volver, yo no te garantizo. Decía. Aber die Bedingungen, unter denen du zurückkommst, dafür will ich dir keine Garantie geben. Y Ruth queda totalmente desprovista de ayuda. Und Ruth kommt in eine Situation rein, wo sie überhaupt keine Versorgung hat. Su esposo y sus hijos murieron. Ihr Ehemann und auch ihre Söhne waren gestorben. Y yo me puse a pensar, ¿qué pasaría si mi hermano muere? Und ich überlegte einmal so, was würde geschehen, wenn mein eigener Bruder sterben würde? ¿Será que nosotros cuidaríamos de mi cuñada como él cuida de sus hijos y de su esposa? Würden wir tatsächlich unsere Schwägerin in Schutz nehmen, so wie er das tat mit ihr und mit seinen Kindern? ¿La familia asumiría los gastos de ella y los gastos de sus hijos? Würde die Familie bereit sein, die Unkosten, die Kosten, die in so einer Witwenfamilie entstehen, würden sie die übernehmen? ¿De la educación de todos? Die Erziehung der Kinder zum Beispiel. Y me pongo a pensar qué difícil habrá sido quedar en esa condición. Und ich überlegte, es muss doch schwierig gewesen sein, in diese Situation hineinzukommen. Entonces Noemí piensa, voy a volver a mi pueblo. Und dann sagt Noemi sich so, ich ziehe wieder zurück in mein Volk. Y le dice a las dos que se vuelvan a su país y a sus dioses. Sagt zu ihren Schwiegertöchtern, ihr könnt hier bleiben, ihr könnt umkehren und in euer eigenem Land bleiben. Ellas claman, lloran y le dicen que le aman, Und ¿verdad? dann heulen sie und weinen und sagen, Naomi, wir lieben dich. Y Orfa finalmente decide volver a su pueblo. Und Orpha ist diejenige, die dann schließlich sagt, ja, okay, ich gehe nach Hause, ich gehe zurück in mein Land.
Y Ruth, en cambio, decide acompañar a Noemí. Aber Ruth entschloss sich, ich gehe mit Naomi mit nach Israel. Una decisión no fácil, Das war nicht eine einfache Entscheidung für sie, porque podemos ver que ella está dejando su cultura, denn sie lässt ihre ganze Kultur zurück. está dejando sus creencias, Sie lässt ihren Glauben zurück, su familia, ihre Familie por seguir a su suegra. und einfach nur deswegen, weil sie ihrer Schwiegermutter nachfolgen wollte. Pero creo que en ese compartir con Noemí, Aber ich glaube, dass in diesem Zusammenleben mit Naomi ella empezó a tener revelación de quién era el Dios verdadero. hatte sie angefangen, eine Offenbarung davon zu bekommen, wer Gott tatsächlich ist. Y ella fue conquistada por esa realidad. Und diese Realität, die hat sie innerlich überzeugt. También podemos ver que ella asume de que va a continuar con Noemí y va a cuidar de ella. Und sie geht auch davon aus, dass sie mit Noemi jetzt weiter zusammenleben wird und sie wird auf ihre Schwiegermutter Noemi aufpassen. Ruth se pone en la brecha So, Ruth stellt sich in die Bresche sozusagen. y comienza a trabajar para Noemí. Und sie fängt an, für Noemi zu arbeiten. Va a los campos a juntar espigas. Sie geht auf das Feld und sammelt Ähren ein. Yo creo que con la mirada de las otras mujeres que estaban cosechando con mucho desprecio, porque ella era una moabita. Und ich glaube, dass sie auf diesem Feld von den anderen Frauen, die da auch arbeiten, sehr verachtet wurde, denn sie war ja eine Moabiten. Pasa seguro por humillaciones, Ja, bestimmt haben die Bemerkungen über sie gemacht. pero ella lucha para poder llevar un mantenimiento a su suegra. Aber sie kämpft darum, um ihre Schwiegermutter zu unterhalten. Y Dios, que ve el corazón y no desprecia a nadie, Also Gott, der sieht ja unsere Herzen an und Gott verachtet niemanden. porque la ley de no casarse con moabitas no era por despreciarlos a ellos, era por preservar a su pueblo. Denn das Gesetz, das Gott gegeben hatte, dass die israelitischen Männer sich nicht mit moabitischen Frauen heiraten sollten, war ja nicht darum, weil Gott die Moabiter verachtete, sondern es ging darum, dass die Israeliten nicht fremden Göttern anhängen sollten. Él puede ver en el corazón de una mujer que ya le ama, Er kann zum Beispiel das Herz sehen, das Gott liebt. puede ver el corazón de una mujer que es capaz de renunciar por su suegra. Und er sieht das Herz einer Frau zum Beispiel, die sogar bereit ist, Renunciar a comodidades, a una vida die más bereit war, tranquila. diese Lebenskomodidades zu entsagen, Por su suegra, por amor. aus Liebe zu ihrer Schwiegermutter. Y le lleva a los campos de Booz. Und sie wird so geführt, dass sie auf dem Feld von Boas landet. Booz era un pariente lejano de Noemí, Boas war ein weit Del entfernter esposo. Verwandter von Naomi, del esposo de Noemí. vom Ehemann von Y Naomi. aquí vemos que él conoce a Ruth, Und wir sehen hier, dass er Ruth anerkennt. escucha lo que Ruth hace por su suegra Er hört, was Ruth für ihre Schwiegermutter tut. y comienza un proceso en donde Noemí comienza a aconsejar a Ruth Und jetzt fängt ein Prozess an und Naomi fängt an, Ruth zu beraten. y comienza a recibir Ruth los consejos según la cultura judía. Und Ruth bekommt jetzt Ratschläge zugeteilt, die gemäß der israelischen Kultur sind. Ella comienza a moverse en esos consejos. Sie fängt an, darin in diesen Ratschlägen zu leben. Se acerca a Booz y él reconoce este acercamiento. Also nähert sie sich Boas und Boas anerkennt diesen Annäherungsversuch. Algo que él le dice y que me llama mucho la atención es, le dice, tú pudiste haber buscado un hombre más joven y más rico. Und eine Sache, die mir auffällt, ist, dass Boas in einem Moment zu Ruth sagt, weißt du, du hättest ja können einen jüngeren Mann suchen und auch einen reicheren als ich finden. Sí. Y he sabido que tú has hecho cosas y que vales más que 7 hijos para tu suegra. Und ich habe aber gesehen, was du getan hast und du bist mehr wert als 7 Söhne für deine Schwiegermutter. Así que él busca a otro pariente más cercano porque había otro más cercano que él. Und er schaute sich dann seiner Verwandtschaft um die Rechtslage zu klären. Y según la tradición tenía que ver primero si él quería redimir. Und dann hatte der nächste Verwandte hatte das erste Recht, diese Frau zu erlösen. Redimir significaba comprar todos sus bienes Erlösen bedeutete, dass er all ihr Habgut kaufen würde y tomarla a ella como esposa. und dass er sie als Ehefrau nehmen würde. Y el hombre dice, no, no quiero. Und der Mann sagt, dieser Mann, der das erste Recht hatte, sagte dann, nein, ich tue das nicht, ich nehme sie nicht. Y uno se pone a pensar, ¿por qué él no les quiso ayudar a estas mujeres? Ich überlegte, warum wollte er diesen Frauen nicht helfen?
Pero redimir no era fácil. Aber wisst ihr, jemanden erlösen, das war nicht eine einfache Angelegenheit. Redimir también significaba para el varón mucha renuncia, Denn wenn er jemanden erlöste, dann musste er auch vielem entsagen. porque él no iba a comprar algo para él. Denn er kaufte ja diese schwierige Angelegenheit einer Witwe nicht für sich selber in dem Sinn. Él iba a comprar algo para preservar el nombre del difunto. Er würde nämlich sich etwas aneignen und nur mit dem Zweck, um den Namen dieses Vorfahren zu erhalten. Y las descendencias que él tuviera también serían para preservar el nombre del difunto. Und selbst wenn er eigene Nachkommenschaft mit dieser Witwe haben würde, das ging nicht um ihn. Es ging darum, den Namen seines Bruders zu erhalten. Así que este pariente dice, no, no, yo no quiero. So, dieser Verwandte sagte, nee, ich möchte Naomi nicht heiraten. Y comienza vos a hacer el trámite para poder redimir la casa de Elimelech. Und Boas fängt dann an, diesen Prozess einzuleiten, dass er würde den Elimelechs Haus weiterführen. Sí. Y entonces podemos ver que Dios bendice a vos y a Ruth. Und dann sehen wir, dass Gott Boas und Ruth segnet. Y les bendice con un hijo Und er segnet sie mit einem Kind. llamado Obed, Dieser hieß Obed. que es el padre de Isaí. Und das ist der Vater von Isaí. Isai, ja. Der Vater von Isai. Y que es también padre de David. Und das war wiederum der Vater von David, König David. Entonces podemos ver que Dios hace que una moabita convertida al judaísmo sea la abuela de Jesús. So, und hier können wir erkennen, dass Gott das so führte, dass eine bekehrte Moabitin die Urgroßmutter von David und damit Jesus wird. Es que la gracia de Dios permea toda su palabra. So, die Gnade Gottes ist im ganzen Wort drin, sie durchdringt das Wort. No es que podemos ver en el Antiguo Testamento un Dios malo So, wir sehen nicht, im Alten Testament ist kein böser Gott da. y en el Nuevo algo más con gracia. Und dann würden wir denken, ja, im Alten Testament ist ein böser Gott, im Neuen Testament, naja, ein bisschen besser. Podemos ver la gracia en el Antiguo y en el Nuevo Nein, wir Testamento. können im Alten Testament und auch im Neuen Testament die Gnade Gottes klar erkennen. Así como también vemos la santidad en el Antiguo y la Genauso santidad en el Nuevo. wie wir auch die Heiligkeit Gottes im Alten Testament, so erkennen wir sie auch im Neuen Testament. Entonces, esa comunión y ese compañerismo entre Ruth y Noemí pudieron llevarles a varias cosas. So, diese Freundschaft und diese Gemeinschaft, die Noemi und Ruth hatten, die führten sie zu mehreren Sachen. Unidad a la hora de tomar decisiones. Sie hatten Einigkeit in dem Moment, wo sie Entscheidungen treffen Y sollten. yo le doy tantas gracias a Dios por los consejos que he recibido en el caminar con el Señor. Und ich bin Gott so dankbar für all die Ratschläge, die ich bekommen habe in dieser Zeit, wo ich mit Gott gehe. Cuando iba a venir al Chaco, yo no tomé mi decisión sola. Als ich in den Chaco zog, ich habe meine Entscheidung nicht alleine getroffen. Tenía un grupo casero que oraba conmigo Es gab da einen Hauskreis, der betete mit mir. y unos pastores a los que podía pedirles consejo. Und ich hatte ein Pastoren-Ehepaar, das konnte ich um Rat bitten. Después, una vez que tuve que salir de Yalvesanga creí que era el tiempo para salir de Yalvesanga, Und in der Zeit, als ich dachte, es wäre Zeit für mich, aus Yalvesanga herauszuziehen, en ese tiempo podían estar ya los pastores Elvira y Ronald conmigo und dann in der Zeit waren Ronald und Elvira als Pastoren mit mir. en un proceso no muy fácil. Und ich ging durch einen Prozess, der war nicht sehr leicht. Yo recuerdo haberle dicho a Elvira, yo ya no quiero orar más porque yo no tengo fe. Und ich hatte in einem Moment zu Elvira gesagt, ich möchte gar nicht mehr beten, denn ich habe keinen Glauben mehr. Porque era crítica mi situación. Meine Situation war so kritisch. Y ella me dijo, no importa si vos no tenés fe, yo tengo. Und Elvira sagte damals zu mir, weißt du, das macht nichts, wenn du nicht Glauben hast, ich habe Glauben. Y al salir de ese lugar yo tenía ya el enfoque que Dios quería que tenga. Und als ich dann aus diesem Ort dann rausging, hatte ich schon die Richtung, die Gott haben wollte, die ich haben sollte. Recuerdo haber llegado a la casa de Sadi Ich erinnere mich, dass ich damals zum Haus von Sadi kam y ella abrió su heladera und sie machte ihren Kühlschrank auf, porque yo estaba en mucha necesidad. denn ich hatte wirklich große Not. Y ella toda la hora hacía que yo coma. Und sie sagte zu mir, iss etwas. No importa si tenía hambre o Also no. war egal, ob ich jetzt Hunger hatte oder nicht, ich sollte essen. Come, Elvita, era Iss einfach. También, por ejemplo, Sandra Bordón, que Und auch Sandra Bordon zum Beispiel. abrió también su heladera para mí. Sie öffnete auch ihren Es que Kühlschrank soy für muy mich. comilona ahora. Ja, und jetzt bin ich wie soll ich sagen?
Entonces puedo ver que Ganz Dios, gefräßige Frau geworden, um das mal schlecht zu übersetzen. Dios es bueno y Dios pone gente a nuestro alrededor. So, Gott ist gut und er stellt gute Leute neben uns. Ninguno de ellos me dijo, deja Yalvesanga. Niemand hat zu mir gesagt, verlasse Yalvesanga. Ni, no dejes Yalvesanga. Oder verlasse nicht Yalvesanga. Me decían, ora. Sie sagen, bete. Y yo decía, pero estoy pidiendo un consejo, ¿verdad? Ja, und ich denke, na, ich wollte ja einen Ratschlag haben. Y me decían, ora. Und sie sagten, bete. Y que ellos estén conmigo para que yo ore por una decisión. Und sie standen mit mir zusammen, damit ich beten konnte in einer Entscheidung. Me ayudó a tomar decisiones correctas. Und das führte mich dahin, dass ich die richtige Entscheidung traf. Saben, no me obligaron a quedarme ni a irme, Wisst ihr, niemand hat mich gezwungen zu bleiben oder zu gehen durch seinen Ratschlag. pero me ayudaron a buscar del Señor. Aber sie halfen mir, den Herrn zu suchen. Y yo no puedo decir que haya sido una decisión equivocada, Und ich kann im Nachhinein auch nicht sagen, dass das eine verkehrte Entscheidung porque war. veo los propósitos de Dios en Filadelfia. Denn ich kann sehen, dass Gott eine Absicht damit hat, dass ich hier in Philadelphia bin. Hay gente que va a estar contigo a tu lado en esos momentos. Es wird Leute geben, die neben dir stehen, die dich unterstützen in solchen Momenten. Y para otros momentos no va a estar. Und bei anderen Momenten wird es die nicht geben. No importa. Aber das macht nichts. Es el cuerpo de Cristo que tiene que estar a tu lado. Es ist der Leib Christi, der neben dir sein muss, dich begleiten soll. Es buscar esa comunión que debemos hacer. Es geht darum, dass du diese Gemeinschaft suchst. Es decirle, puedes orar por mí. Dass du sagen kannst zu jemandem, kannst du für mich bitte beten? Necesito hacer algo. Ich muss mich entscheiden, ich muss etwas tun. Ayer a la mañana, orando con una persona, yo le comenté una lucha que ella tenía acá atragantada. Und gestern habe ich mit jemandem gebetet und wir sprachen darüber, über einen Kampf, in dem ich gerade stehe. Y la persona me dijo algo tan duro Und diese Person sagte zu mir etwas so Hartes. y yo me quedé asustada porque no lo había pensado. Und ich war ganz erschrocken. Ich hatte gar nicht daran gedacht, dass das möglich O wäre. si alguna vez lo pensé, lo rehuí. Vielleicht habe ich das mal gedacht, aber ich habe das nicht angenommen. Me dijo, ¿a quién vas a honrar? ¿A Dios o a los hombres? Diese Person sagte zu mir, wen wirst du ehren? Wirst du Gott ehren oder wirst du Menschen ehren? Was willst du? Y yo dije, Dios mío, tengo que plantearme este tema seriamente. Und ich dachte, meine Güte, ich muss mich hier wirklich, ich muss jetzt Stellung beziehen. Pero es una persona que ama a Jesús, que estuvo a mi lado. Aber das ist eine Person, die liebt Jesus. Hat mich begleitet. Tampoco me dijo, haz esto o haz aquello. Aber diese Person sagte auch nicht, tu dies oder tu das. Pero me confrontó con una verdad. Aber sie hat mich mit einer Wahrheit konfrontiert. Una dependencia sana entre Noemí y entre Ruth. Und eine gesunde Abhängigkeit voneinander zwischen Ruth und Naomi, Es lo que necesitamos unos con otros. das ist, was wir einer vom anderen brauchen. Justamente esa dependencia de saber buscar la comunión, Es geht darum, Gemeinschaft zu suchen, el consejo, den Rat, pero también de siempre mantenerle a la persona en la libertad que decida. aber dann diese Person gleichzeitig auch in dieser Freiheit zu lassen, damit sie sich entscheiden kann. Y vemos una Noemí que hace las cosas no por obligación. Und wir sehen hier, gibt es die Naomi, die trifft eine Entscheidung, aber nicht aus Zwang. Toma los consejos por amor. So, sie nahm Rat als Liebesdienst an. Algo también llamativo entre ellas es que buscaban una estrategia en la figura de Dios. Und wir sehen auch, dass sie eine Strategie in der Person Gottes suchten. Ella no usó su cultura moabita para moverse. Sie hat also nicht zurückgegriffen auf ihre moabitische Kultur, um sich in der israelitischen zu bewegen. Ella empezó a pensar y a escuchar a Noemí y a moverse en la cultura judía. Sie hörte auf Naomi und sie bewegte sich in der israelitischen Kultur, wie Naomi ihr gesagt hatte. Y todos fueron bendecidos. Und alle wurden gesegnet. Noemí fue bendecida. Naomi wurde gesegnet. Ruth fue bendecida. Ruth wurde gesegnet. Y Boaz también fue Und bendecido. Boas wurde gesegnet. Él hizo las cosas por amor. Er tat diese Dinge aus Liebe. Él tomó una redención para otro por amor Er erlöste sie für einen anderen aus Liebe. y fue un caballero Und er war wirklich ein Kavalier. que no abandonó a estas personas. Er hat diese Personen nicht einfach sich selber überlassen. Y Dios le bendijo siendo el abuelo del Mesías. Und er ist sozusagen, Gott hat ihn so gesegnet, er ist dadurch der Opa, der Großvater von unserem Messias geworden. Tanta bendición hay en estar unidos Da ist so viel Segen, wenn wir verbunden sind, wenn wir miteinander que verbunden no nos bleiben. imaginamos. Wir können uns das gar nicht vorstellen. Bendiciones personales, Ganz persönliche Segen, pero saben que también mucha bendición en el reino de Dios. aber wisst ihr, nicht nur persönlicher Segen, sondern auch Segen im Reich Gottes.
Porque si dejamos el individualismo y dejamos el egoísmo de lado Denn wenn wir unseren Individualismus und unseren Egoismus zurücklassen y tomamos las fórmulas de Dios, und wir die Formeln Gottes in uns anwenden, los resultados pueden llegar a ser los de la iglesia primitiva. dann werden die Resultate denen gleich sein, die die erste Gemeinde auch hatte. Yo me puse a pensar con qué yo soy egoísta últimamente Und ich überlegte, worin bin ich denn eigentlich egoistisch in der letzten Zeit? y me di cuenta que con mi tiempo. Und dann dachte ich, fiel mir ein mit meiner eigenen Zeit. Ando pensando siempre de que tengo muchas cosas en el día Und ich denke oft daran, ich habe so viele Dinge zu tun am ganzen Tag. y cuando estoy libre quiero descansar. Und wenn ich dann endlich frei bin, dann möchte ich ausruhen. Pero continuamente el Señor me muestra rostros Aber der Herr zeigt mir einmal und wieder mal ein Gesicht. que no necesitan quizás económicamente, Und die brauchen vielleicht nicht wirtschaftlich, finanzielle Unterstützung. pero que yo sé que están necesitando una visita. Aber ich glaube, ich denke dann, sie brauchen einen Besuch. Si yo pudiera renunciar, esa persona podría recibir una palabra de aliento. Wenn ich zum Beispiel meinem Egoismus dann würde absagen, dann würde ich die Gelegenheit haben, dieser Person einen Mutzuspruch zu geben. Por eso un ejercicio lindo podría ser, ¿a qué puedo renunciar esta semana? So, vielleicht wäre das eine gute Aufgabe in dieser Woche. Was kann ich denn diese Woche absagen? Quizás una cena Vielleicht ein Abendbrot. y llevarle a algún vecino. Und das Abendbrot, anstatt das selber aufzuessen, das lieber einem Nachbarn zu bringen, einem Quizás Bekannten. una hora de descanso. Oder vielleicht gibst du eine Stunde der Ruhe auf, Puede ser para visitar damit du wen anderen besuchen kannst. o puede ser para orar por la persona. Oder vielleicht dir auch Zeit nimmst, um für diese Person zu beten. Hagámonos esa pregunta, ¿a qué puedo renunciar? So, wir wollen uns diese Frage stellen, was kann ich denn entsagen in Y dieser Woche? fomentemos la unidad. Und wollen wir die Einheit fördern? Que sea nuestra iglesia como en los tiempos de la iglesia primitiva, que no haya necesidad porque cada uno mira por el otro. Dass wir so wie die erste Gemeinde sind, dass wir keine persönlichen Nöte mehr haben, weil wir einer auf den anderen achten. No te digo vende tu auto, Ich sage jetzt nicht, du sollst dein Auto verkaufen, pero sí mira con amor al de al lado. aber schau mit Liebe deine Nächsten an. Y eso también va para mí, Und das gilt auch mir. porque siempre la palabra es doble filo, Dann das Wort ist immer zweischneidig. Es geht vorwärts und auch rückwärts. corta para todos lados. Es schneidet nach allen Seiten.